Hey, mein Name ist Christian und in meinem heutigen Video möchte ich euch meinen Testbericht zum Samsung Galaxy A12 des Jahres 2021 zeigen. Zu einer unverbindlichen Preisempfehlung von 179 € präsentierte uns Samsung den ersten Ableger der neuen Galaxy A-Serie. Zu diesem Preis bekommt man unter anderem eine Vierfachkamera auf der Rückseite, einen riesengroßen Akku und zudem noch die Möglichkeit, den internen Speicher um bis zu 1 TB zu erweitern. Ob das Galaxy A12 aber auch das gehalten hat, was uns Samsung versprechen möchte, das seht ihr in den folgenden Minuten meines Videos. Wenn ihr weitere Videos zur Galaxy A oder auch S-Serie sehen möchtet, dann abonniert auch gerne den Kanal. Nun wünsche ich euch aber viel Spaß! Beim Äußeren gibt uns Samsung ein Design an die Hand, das einem so schon seit vielen Monaten bekannt ist. So gibt es auf der Vorderseite ein Display mit einer Waterdrop-Notch, die Rahmen ringsum sind allerdings relativ breit gehalten und das Kinn im unteren Bereich wirkt massiv. Das spiegelt sich dann auch in den Abmessungen wider, die bei 164 mm in der Höhe und knapp 76 mm in der Breite liegen. Das Gewicht beträgt 205 Gramm. Bis auf die Vorderseite ist das komplette Gehäuse aus Kunststoff gefertigt, was ich in Anbetracht des Preises und des Zielpublikums allerdings nicht als schlimm empfinde. Überraschenderweise muss man sogar sagen, dass das Smartphone wirklich gut verarbeitet ist, eine gute Verwindungssteife besitzt und sich lediglich auf der Rückseite leicht eindrücken lässt. Die Rückseite besteht dabei in den oberen 2/3 aus einer Riffelung, die das Gerät griffiger macht. Unten wurde auf matten Kunststoff gesetzt. Insgesamt, und das alles in Anbetracht des Preises, gehen Design und Verarbeitung vollkommen in Ordnung. Auf der rechten Seite befinden sich der Power-Button, der durch mich gut erreicht werden konnte, darüber die einteilige Lautstärkewippe, gegenüberliegend der Einschub für eine MicroSD und 2 Nano-SIM-Karten. Auf der Unterseite gibt es dann noch eine 3,5 mm Klinkenbuchse zum Anschließen von Kopfhörern, USB-C und den einzigen Lautsprecher. Positiv hervorzuheben ist die Tatsache, dass das Galaxy A12 2 physische SIM-Karten unterstützt und dabei auch noch eine Speichererweiterung aufnehmen kann. Der Fingerabdrucksensor auf der rechten Seite reagierte meist zuverlässig, allerdings könnte die Entsperrgeschwindigkeit doch einen Tick höher sein und beim mehrmaligen, schnell hintereinander Auflegen des Fingers wird der Abdruck nicht immer sofort erkannt. Dass lediglich nur ein Monolautsprecher verbaut wurde, geht meines Erachtens vollkommen in Ordnung. Jedoch ist der nicht von guter Qualität, da er über das gesamte Lautstärkeband sehr unsauber und vor allem bei höheren Lautstärken auch blechern klingt. Wer also dauerhaft mit dem Galaxy A12 Musik hören möchte, ist hier eher an der falschen Stelle. Zu erwähnen sei noch, dass das Smartphone nicht gegen das Eindringen von Staub und Wasser geschützt ist. Unter der Haube verbaut Samsung nicht einen eigenen Exynos-Prozessor, sondern setzt auf den MediaTek Helio P35. Zu diesem Octa-Core gesellen sich 4 GB Arbeitsspeicher und 64 GB interner Speicher. Wie eingangs schon erwähnt, besitzt das A12 einen sehr großen Akku, nämlich von 5000 mAh und die Möglichkeit, diesen mit einem 15 Watt Netzteil aufladen zu können. Rein von der Performance ordne ich das A12 lediglich im unteren, durchschnittlichen Bereich ein. Grund dafür ist mit Sicherheit der Helio P35 Prozessor, der vor allem bei größeren Anwendungen oder Spielen doch deutlich längere Ladezeiten hat als preislich vergleichbare Smartphones mit anderen CPU. Die Werte vom Geekbench 5 liegen bei 170 Punkten im Single-Core und 1000 Punkten im Multicore-Score. Man kann mit dem Smartphone natürlich WhatsAppen, in den bekannten Social-Media-Apps surfen und natürlich auch das Internet durchstöbern. Wer allerdings ein performantes Smartphone sucht, ist hier an der falschen Adresse. Positiv hervorzuheben ist dann sicherlich wieder der Akku. Mit seinen 5000 mAh schaffte es das Galaxy A12 in meinem YouTube-Test im WLAN bei 50% Helligkeit und Lautstärke auf einen sehr guten Wert von knapp 17 Stunden. Im Alltag, wo ich das Smartphone tatsächlich nur für Social Media, hin und wieder mal surfen, ein paar Testfotos sowie Musik hören genutzt habe, kam ich immer auf Laufzeiten von 1,5 bis maximal 2 Tagen. Mittels des 15 Watt Netzteils ist der Akku innerhalb von 30 Minuten wieder um 20% geladen. Für eine vollständige Ladung benötigt ihr zwischen 130 bis 140 Minuten. Drahtloses Laden ist mit diesem Telefon natürlich nicht möglich. Komme ich damit auch schon zum Display und einigen Eckdaten. 6,5 Zoll TFT-Display, 60 Hz Bildwiederholrate und eine Auflösung von 1600 x 720 Pixel. Smartphone-Kenner wissen bereits jetzt, dass a. die Auflösung auf dieser Größe nicht zu den besten gehört und b. ein TFT-Display nicht mehr State of the Art ist. Und genau so verhält sich auch das Display des A12. Positive Eigenschaft ist die ausreichende Helligkeit, sodass man das Display auch im Außeneinsatz noch ablesen kann. Negativ hingegen jedoch die schwachen Blickwinkel mit starkem Helligkeitseinbruch und eine sehr kontrastarme Wiedergabe.
Ich bin der Meinung, dass selbst bei einem 179 € Smartphone im Jahre 2021 kein TFT-Display mit dieser Auflösung mehr zum Einsatz kommen sollte. In den Display-Einstellungen könnt ihr dann noch in einen nativen Dunkelmodus wechseln oder auch einen Blaulichtfilter aktivieren. Kommen wir damit auch schon zur Vierfachkamera des A12. Wie ich in meinem Unboxing schon befürchtet habe, sind die Kameras nicht von bester Qualität. So gibt es eine 48 Megapixel Weitwinkelkamera, 5 Megapixel Ultraweitwinkel, dazu noch 2 Megapixel Makrokamera und 2 Megapixel Tiefensensor. Videos können hier in maximal Full HD mit 30 Frames pro Sekunde aufgenommen werden. Die normale Linse macht unter guten Lichtbedingungen, das heißt bei Tageslicht, gute bis durchschnittliche Aufnahmen und bringt nur einen akzeptablen Detailgrad und genügend Schärfe in das Bild. Was man hier jedoch vermisst, ist Dynamik, da Bilder im Gesamten sehr flach aussehen. Wird es dann auch schon wieder etwas dämmerig, so sieht man schon deutliche Unruhen im Bild und bei Nachtaufnahmen und 100% Betrachtung kommen weitere Artefakte hinzu und das Bild wird zusehends unruhiger. Auf dem Smartphone-Display mag das irgendwie noch okay sein, bei einer 100% Betrachtung am Monitor werden diese Probleme aber umso deutlicher. Die Weitwinkelkamera machte zu 50% recht gute, bei den anderen 50% aber eher schlechte Aufnahmen. So gibt es vor allem im Randbereich doch deutliche Unschärfen, der Fokus passt nicht immer und Bilder sehen auch hier meist nur auf einem Smartphone-Display gut aus. Was mich dann aber wiederum absolut überraschte, waren Aufnahmen mit dem Tiefensensor, respektive Porträtaufnahmen mit Haupt-, aber auch Frontkamera. So wurden Gesichter, zumindest für diesen Preisbereich, doch wirklich gut freigestellt, sodass sie selbst auf einem PC-Monitor noch richtig gut aussahen. Lediglich der Weißabgleich könnte ein Tick besser sein. Absolut fehl am Platz ist mal wieder die Makrokamera. Da diese nicht nur eine zu geringe Auflösung besitzt, auch bei Betrachtung an einem Bildschirm sieht man, dass hier der Fokus meist nicht richtig arbeitet und Unschärfen entstehen. Videos in Full HD und 30 Frames pro Sekunde sind aber jetzt auch nicht das Verkaufsargument dieses Handys, da die Bilder unruhig wirken, Verwacklungen an der Tagesordnung sind und Details definitiv zu kurz kommen. Beim Betriebssystem setzt Samsung noch auf Android 10 und Samsungs One UI 2.5. Die Oberfläche ist bereits von anderen Samsung-Smartphones bekannt, lässt sich leicht personalisieren und ist für jedermann nach wenigen Stunden, vielleicht aber auch ganz wenigen Tagen erlernbar. Was hier, und damit gehe ich wieder auf den Performance-Bereich ein, aber sichtbar wird, ist die doch relativ träge Bediengeschwindigkeit des Gerätes. Unterm Strich ist das Samsung Galaxy A12 ein Smartphone, das selbst zu diesem Preis eine zu starke Konkurrenz im Nacken hat. Positiv hervorzuheben sind zum einen die Verarbeitung und die Akkulaufzeit, eher auf der negativen Seite dann die Kameraeigenschaften, die Performance und die Lautsprecherqualität. Wer hin und wieder mal bei Tageslicht ein Bild knipsen möchte und nicht wirklich hohe Ansprüche hat, der kann hier gerne zugreifen. Für alle anderen würde ich jedoch ein anderes Smartphone empfehlen. Auch die Performance des MediaTek Helio P35 macht nicht wirklich Spaß, da er leistungstechnisch doch eher im unteren Bereich angesiedelt ist. Der Fingerabdrucksensor reagiert zwar zuverlässig, könnte jedoch für mich einen Tick schneller entsperren und auch die Bediengeschwindigkeit des Smartphones ist eher durchschnittlich. So wirklich empfehlen kann ich das Galaxy A12 leider nicht, da es in zu vielen der von mir getesteten Bereiche lediglich durchschnittlich bis ausreichend abgeschnitten hat. Ich hoffe, ich konnte euch dennoch mit diesem Video helfen und bedanke mich, dass ihr zugeschaut habt. Ich würde mich freuen, wenn euch das Video gefallen hat, ihr ein Like oder Kommentar hinterlasst und vor allem auch bei den zukünftigen Videos einschaltet. Bis dahin, macht's gut und ciao.